Genau, das ist ja nicht diese blässliche, weiße, schlampige Kuh statt. Blässlich? Ja, nicht mit den schmalen Möchtegernlippen. Guck sie dir an, sehen aus wie zu dünne Mortadella-Scheibchen. Ah, ah, hört ihr den an, der Kerl versucht witzig zu sein, es kommt nur Scheiße raus. Komm her, K1, das ist ja mein kleines Bild. Ich kann immer noch nicht fassen, dass du deinen Hund K1 genannt hast. Zuerst wollte ich ihn ja Bushido 2 nennen, oder Bushidos Fortsetzung, aber darauf hätte er nicht gehört, also ist es K1 geworden. Komm her, hey, komm schon, K1. Schatz, hast du das drauf? Ich kann deinen Kamera-Fetisch echt nicht verstehen. Man kann niemals genug Kameras haben, okay? Hey, Süßer, komm her, soll ich dir mal unser neues Haus zeigen, K1? Na, komm schon, K1. K1, rein mit dir, zwing mich nicht, ungemütlich zu werden, hörst du? K1! Meine Güte, was hat der Klepper denn? Oh mein Gott! Scheiße, verdammt! Atme, das muss doch jetzt echt nicht sein! Jemand muss die Polizei rufen, sagt ihnen, der Hund ist weiß, sagt ihnen, dass der Hund weiß ist! Oh nein, ich fühl seinen Puls! Atme, K1, so! Oh, fuck, oh, verdammt, oh, verdammt, oh, verdammt, oh, bitte, hilf mir! Mein geliebter Hund ist flach wie eine Flunde! Ich brauche hier eine scheiß Luftpumpe! Es funktioniert! Komm schon! Ja! Wir sehen uns im Kreis aus! Ich lasse uns mit da lang! Er war noch so jung, er liebte seine Eier. Ich bin okay, ich bin, ich bin, ich bin nämlich, ich bin so froh über meine Zeit mit K1. Das passiert immer, wenn ich den Namen sage. K1! Scheiße, es tut mir so weh, so weh, so weh! Oh, ein Stichchen! Oh, Gott! Ich halte dich aus! Ich geh mit dir! Ich halte dich, lieber Foul zu sein! Ich halte dich, lieber Foul zu sein! K1! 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 K1!